Hans Magnus Enzensberger Kräubst du das Leert? Neologismus Kräubst du das Leert, wo die Zertissen bräun, Im Dischen lurb die Gonten schaffeln gäun, Ein Sichter wollt vom Bluschen Hürzel waust, Die Mespe strall und hiech der Läuber staust. Kräubst du es, Will? Der Fahn, der Fahn, Meut ich mit dir um ein gebeichler Zahn, Kräubst du das Hies? Auf Satzeln rießt das Drauch, Es glapscht der Suhl, es schappert das Gmauch, Und Müsseldreher strohen und spauen mich an. Was hörst man dir, du Amphes kämmt gespran? Kräubst du es, Will? Der Fahn, der Fahn, Meut ich mit dir, o mein Berasperzahn. Kräubst du den Brack und seinen Weifelzerk? Das Molmar sämt im Nischel seinen Werk, Im Runkeln war's der Drannen alsche Brist, Es streift der Faust und über ihn die Flist. Kräubst du es, Will? Der Fahn, der Fahn, Grabst unser Werk, O Weichsler, Leus und Zahn!